Zeilen vor und nach Tabellen einfügen Wenn Sie eine Tabellenreihe an eine bestehende Tabelle anhängen möchten, genügt es nicht, am Ende der letzten Eingabe die Eingabetaste zu drücken. Dadurch wird lediglich die Reihe zweizeilig. Sie müssen den Mauszeiger außerhalb der Tabelle am Ende der letzten Reihe platzieren. Wenn Sie nun die Eingabetaste drücken, wird eine neue Reihe eingefügt. Wenn die Tabelle übrigens am Anfang eines Dokuments steht, ist es nicht möglich, mit der Maus oberhalb der Tabelle zu klicken und dort Text außerhalb der Tabelle einzufügen. Klicken Sie stattdessen in die erste Zelle der Tabelle noch vor dem enthaltenen Text und drücken Sie danach die Eingabetaste. Nun können Sie auch oberhalb der Tabelle Text eingeben. Die Anzeigenstätten Die Anzeigenstätten Vielen Dank.